Hallo, ich bin Petra Sikenius und möchte euch heute zeigen, wie ein professionelles Braut-Make-up geschminkt wird. An ihrem Hochzeitstag zieht die Braut alle Blicke auf sich und möchte natürlich wunderschön aussehen. Das heißt, sie braucht ein Make-up, das den ganzen Tag halten muss. Es muss wasserfest sein bzw. tränenfest und es muss für Film- und Fotoaufnahmen geeignet sein. Daniela möchte sich heute von mir für ihren schönsten Tag des Lebens stylen und schminken lassen. Sie hat sich eine romantische Hochsteckfrisur passend zu ihrem Brautkleid gewünscht. Die habe ich auch bereits vorbereitet. Ich habe die Haare locker hochgesteckt und mit einem Lockeneisen einzelne Haarsträhnen gelockt. Als Grundierung trage ich Camouflage auf, die ich vorher farblich auf Danielas Hauttyp abgestimmt habe. Camouflage hat eine hohe Deckkraft und ist sehr lange haltbar. Außerdem macht sie einen ebenmäßigen Ton und ist wisch- und wasserfest. Das Make-up trage ich von der Gesichtsmitte nach außen auf. Es muss weich auslaufen, damit keine Make-up-Ränder entstehen. Durch das Auftragen der Camouflage mit einem feuchten Schwämmchen wird das Make-up transparent und sieht zart und dezent aus. Bevor das Make-up fixiert wird, benutze ich noch einen Concealer. Mit diesem Produkt kann man Augenschatten wegmogeln. Concealer unter dem Auge hauchdünn auftragen und ausblenden. Nun wird das Make-up mit einem transparenten Puder fixiert. Dadurch bekommt die Camouflage ein mattierendes und seidiges Finish. Die starke Ausdruckskraft der Augen sollte beim Braut-Make-up besonders betont werden. Auf das bewegliche Lid trage ich einen hellen Perlmutton auf, einen matten Braunton auf das äußere Drittel des Auges. Er wird nach außen über die Lidfalte verblendet. Ein Highlighter unter die Augenbraue setzt zusätzliche Blickpunkte. Um den Augen mehr Tiefe zu geben, trage ich am Wimpernrand einen Eyeliner auf. Hierfür benutze ich einen dunkelbraunen Kajal, der perfekt mit dem Lidschatten harmoniert. Für den perfekten Wimpernaufschlag verwende ich wasserfeste, schwarze Wimperntusche. Die Lippen konturiere ich mit einem Rosenholzton. Nun wird ein passender Lippenstift und als Finish ein farbloser Gloss aufgetragen. Die Wangenknochen werden mit Rouge betont. Die Farbe sollte auf jeden Fall mit dem Lippenstift harmonieren und frisch wirken. Zum Schluss befestige ich noch den Haarschmuck. Die Bänder und Perlen passen sehr gut zur Frisur. Die dunklen Locken schimmern hervor und alles sieht sehr harmonisch aus. Jetzt legt sie noch ihren Schmuck an, Perlenohrringe und Kette für den romantischen Look. Danielas Braut-Make-up ist fertig. Es sieht natürlich aus und unterstreicht ihren Typ. Das Brautkleid sitzt, jetzt kann das große Fest beginnen.